Wir haben Fragen gekriegt, ob diese Wood Stripes klappern. Das zeigen wir euch mal eben, ob das wirklich so ist oder nicht. Oh. Weil wir sind hier in der Windschneise, dann kann das halt schon mal sein, dass es eventuell klappert. Das werden wir jetzt mal sehen. Nimm mal bitte. Ja, also man kann davon ausgehen, wenn ich dagegen haue, ja, dann klappern diese Teile. Bei diesem Teil hier unter Extrembedingungen würde ich auch sagen, ja, das klappert. Aber wann hat man das? Das heißt, der Wind drückt eigentlich immer nur von einer Seite und er drückt einmal diese Lamellen gegen den Zaun und dann ist gut. Wenn der Wind ständig wechseln würde, dann wäre das was ganz anderes. Aber bei der Montage war das hier sehr windig und wir haben nichts gehört. Von daher würde ich behaupten, im ganz normalen Alltag, das klappert nicht. Ciao Bella.